Halleluja, mir sin live. Jawohl. Servus, wenn er schon mal nicht geschrieben hat. Sag mal Servus, Resi. Habe die Ehre. Der Benedikt hat geschrieben, Servus. Jawohl, da ist auch schon wieder was da. Seid ihr auch gleich live, oder? Doch, also. Servus. Resi, du bist live auf YouTube, du sollst jetzt da mit denen reden. Ja, habe die Ehre, Leute, grüßt euch, grüßt euch, den soll ich mal den Livestream aufmachen, dass ich sehe, was ihr schreibt. Oh, ich kann nicht. Das hasse ich. Ja, wie soll ich denn sonst sehen, was da schreiben? Sorry. Alter. Dafür bin ich doch jetzt grad da. Der hockt da und sagt dir welche Fragen. Ja, okay. Habe die Ehre. Was ist richtig? Servus. Gar nicht weiß. Ich bin mal kurz weg, ich hol da einen Stuhl. Hallo? Alter, ist das verzögert. Derzeit 10 Zuschauer. Grüß euch, habe die Ehre. Wir haben nur kleine technische Probleme, weil da ist immer wieder, wo du die Fragen bringst, also was ich beantworten soll. Ich will jetzt kurz runterladen. Ja. Ah, Live-Chat. Servus. Ah, da. Ich bin beim Alex, habe die Ehre. Servus, habe die Ehre. 41 Zuschauer, Sakrament. Habe die Ehre, was machst du jetzt da? Das ist Chips. Lass doch Chips sein, wir haben alle ein wenig Chips. Der Bruder Chips. Warte. Habe die Ehre, servus und herzlich willkommen zum Weihnachts-Livestream. Weil heut ist Dienstag, Dienstag ist Videotag, ihr kommentiert. Was kommentiert ihr denn so? Gruß aus dem Werdefelser, grüß mich mal bitte. Der Schreiner, der Schreiner, habe die Ehre. Was ist an, hä? Warst du beim Boda? Ich war beim Boda, ja, das ist, ja, wir machen das jetzt folgendermaßen. Als Erstes, ich richte jetzt ein wenig ein Zeich her, weil wir jetzt dann eine Mischmasch machen werden, live. Und der Resi beantwortet derweil enger Fragen. Das heißt, wenn ihr Fragen habt, dann schreibt sie jetzt in die Kommentare oder in den Live-Chat, zeig's da. Und der Resi, der tut die beantworten. Aber nicht schnell fragen, oder? Einen anderen. Ja, der macht da pa, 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 pa. Ja. Ich kann da grad gar nicht. Der Resi kann ja sehr langsam lesen. Ja. Und auch langsam. Resi, hast du eine Freundin? Was? Nein. Hab ich nicht. Amazing Resi auf Snapchat. Was hat denn der Resi für einen Bulldog? Ich hab Käs und Faltra. Aber nicht mehr lang. Ja, da haben wir einen zweiten Faltra. Freilich trinken wir unter der Weihnachtszeit was. Was ist denn das nüchternerweise? Schaut's doch nicht aus. Was trinken wir heut noch? Hey, Jasmine! Halt's aus! Hey, Sprite und Sprite, Helles und Blue Curaçao, oder? Hast du ein Bier daheim? Ein Bier hab ich schon daheim. Jetzt warte mal, ich brauch mal ein paar Kommentare wieder. Schreibt keiner mehr. Ja, aber, hä? Lol, jetzt. Jasmine, ich weiß nicht, was wir heut noch trinken, du kannst dann nochmal anrufen. Aber nicht den Sachs anrufen, weil der hat das Handy dran. Hey, was schreibt denn da Jasmine? Jasmin Binder. Alter, bist du Nein, ich hab da keinen Kommentar bis jetzt gesehen. Ja, dann doch halt mal mit dem Finger hier und hier. Nein, da ich nicht. Ja, Jasmin, schreib mal was. Jasmin, schreib mal was, gell? Grüße auf Niederbayern zurück, servus. Bier haben wir daheim, das haben wir gerade schon gesagt. Ist der Blogger nicht deine Freundin? Nein, das ist Wurst. Alter, bist du. Jetzt hat's geschrieben. Wer? Hallo Jasmin. Ja, ich seh's ein wenig eher wahrscheinlich wie du. Ja, ich bin nur. Weil die Frage, was jetzt du gerade beantwortet hast, das ist von mir vor 5 Minuten durchgelaufen. Ja, jetzt warte halt mal, ich fang Ja, lies lieber. Schwache Verbindung. Ist der Arnold hinter der Kamera? Schon, ich denke mal. John Deere, ja, das ist nicht so was Schönes. Ja. Ja, ich bin sogar von zwei Feuerwehren. Sollst du das schon nochmal vorlesen? Was machen wir? Johannes Beigler, der ist der Beigler, nicht der Beigler. Beigler, ach, der Beigler. Kannst du nicht lesen? Nein, kann ich nicht lesen. Waren wir schon in Österreich? Ich schon. Der sagt schon, ich auch. Aber das war schon lang her. Da haben wir Fußball gespielt damals. Scheiße, das is aber dann schon wirklich mit dem Draht. Oh ja. Scheiße, hast du in die Windel geschissen. Da war ich, glaub ich, sogar mit dem Bike drunten. Wenn mich nicht täuscht, oder was? Nein, da war der Bike nicht dabei. Ich war nicht dabei. Wie finde ich Fenster, da müssen wir nicht drüber diskutieren, das ist ein Scheißthema. Alter, Lohnunternehmen Reife geschrieben. Was? Alter, ernsthaft, geil. Der Reis kennst du, den Christian Gugi. Christian Gugi. Na, den kenn ich leider nicht. Kommt der irgendwie von uns aus den Nächten oder was? Reif, wo ist denn der? Ach, keine Ahnung. Der ist doch weiter weg. Reif, der ist Luxemburg da oben. Wer ist der Kameramann? Das bin ich. Der Kameramann, das ist der andere, die fette Sau. Na, sagt er richtig, du fette Sau. Das hat schon so fette, oder? Ja. Wie viel PS hat Reis sein Faltra? 164, wenn mich nicht alles täuscht. Nein, 162. Belästigung auf der Arbeitsplatz! Muss das sein? Ja. Samper von Quirin, der. Immer der Samper, der Große oder der Kleine? Der Kleine. Jetzt warte mal, jetzt mach ich erst mal wieder das ganze Zeug an. Also der Reis ist 19 und ich bin 18 und der Sachs ist 21, wenn mich nicht alles täuscht. Mei, mei. Jetzt überkrieg ich jetzt den Scheiß. Warum heizen die all, was? Flomo, halt jetzt mal, na Scheiße. Der hat gefragt, warum wir alle so wampert sind. Ja, das liegt in der Verwandtschaft. Hä, wie krieg ich jetzt das Ding wieder hier? Live-Chat, oder? Einer fragt, was wir für Mischmasch machen. Was macht ihr jetzt für Mischmasch? Was mach ich für Mischmasch? Keine Ahnung. Das sag ich jetzt, ja. Das sagt der Blogger jetzt gleich. So, da sind wir wieder. Da haben wir die Zutaten. Und da haben wir das Geregel. Blogger-Geregel. Ansage. Heutige Maß ist eine. Hast du zu mir Fetter gesagt? Ja, schon. Der ist nicht fett, der ist bloß brat. Nein, Gasmaß wird's nicht. Doch, fast. Fast, der Gasmaß. Es wird eine sogenannte kolumbianische Gasmaß. Das hol ich natürlich wieder, ja, das hol ich wieder aus den Kommentaren von irgendwelchen Fans. Und das Erste, was der Reis bei fast jeder Gasmaß oder jeder Mischmaß machen darf, ist natürlich einschenken. Alle. Bruh. Ja, das schäumt nicht. Weil ich nicht geschüttelt hab. Wenn ich geschüttelt hätt, wär's lustig geworden. Ja. Jetzt haben wir natürlich da Zutat Nummer 1, ein Helles. Schön macht er das, gell? Wirklich? Ein Goas Neger Beton Eismaß. Das hört sich nicht so ganz gut an. Das nächste, was in einer kolumbianischen Gasmaß drin ist, ist Spezi. Also, damit, Das Video ist nicht scharf, das stimmt allerdings. Ja, weil's ein Livestream ist, du Hirsch. Also. Das ist bloß eine schlechte Kamera. So, dein Fotzen. Da mal hoch, da mal nicht so viel rein. Quatsch. So, Helles, Spezi und Rest mit Kirsch natürlich wieder nach Gefühl. Und Ey, du sollst Mediclan grüßen. Mediclan sollen wir grüßen, ja, das sollen wir schon alleweil, ja. Echt? Aber der Mediclan, so, Mediclan. Ja, aber der. Also, Kirsch nach Gefühl. Lohnunternehmer Reif, du Hirsch. Der Hirsch schmeckt gut. Ja, Reif hab ich gehabt die letzten zwei Tage. Alter, du Ficker. So, und fertig ist die kolumbianische Gasmaß. Und das probieren wir jetzt mal. Scheiße, ist jetzt schnell gegangen. Ja, du schaust. Gruß zurück auf Österreich. Was war euer schlimmster Rausch? Da können wir sich nicht erinnern dran. Also, schmeckt ja sehr süß, sagt der Reis. Alter, Bavaria Blogger Fangirl. Jawohl. Hey, Sachs, wir könnten heute echt was machen. Kann das sein, dass das Bavaria Blogger Fangirl Tobi heißt? Bruh. Hä? Wieso, schmeckt dir das nicht einmal? Das musst laut sagen und in die Kamera. Ah, das schmeckt bei mir nicht einmal so schlecht, Leute. Ich auch probieren will. Kolumbianische Goaßmass, jetzt gar nicht sauer. Ein wenig sauer, ja. Also, wie gesagt, ein halber Liter Helles, Spezi und massig Kirsch. Ein bissel sauer ist, sauer, süß-sauer. Ja. Fernöstlich, was schreibt's denn alles? Jawohl, dann fällt dir deine Biogasanlage und heizt mal richtig ein. Was habt ihr jetzt für Biermarkennummer? Mönchshof. Bavaria Blocker Fangirl schreibt: Nee, nicht. Oder sowas. Die hat jetzt lang gebraucht. Schönes, kühles Radler. Ein Jägermeister macht drauf, ja, Jägermeister ist gut. Jägermeister, da sind wir auch dabei. Oh ja. Seri Kerstin. Wer ist denn Kerstin? Was ist eure Meinung zum Drachenlord? Ja, ich hab da bis jetzt nicht ein Video von dem, glaub ich, gesehen. Ach, das ist auch ein YouTuber. Der hat da irgendwas mit dem Ding gehabt, mit dem Gronkh, glaub ich. Ich bin aber da nicht so genau in der Materie drin. Der Sambauer fragt, ob er kommen kann. Was sagt ihr, darf der Sambauer kommen? Ja oder nein? Sagt's nein. Schauen wir mal, was schreibt. Zeitverzögert, jetzt nicht. Grüß dich, sagt der Sepp Sloterdijk. Ja. Ja. Ach, geil. Ach, geil. Oder ach, geil. Nein, wenigstens einer, der gescheit ist. Nein, nein. Jasmin, bitte. Nein, nein, nein. Alter, ist ja eskaliert, jetzt eskaliert. Absturz, Absturz. Klar, das nein. Fuchsberger, bitte, nein, nein. Nein, nee, ser's. Schreibt's alle nein. Was habt ihr jetzt zu Weihnachten? Wenn ich da jetzt sag, wir sind mit dem Auto am Heiligen Abend nachts um 12 durch die Gegend gefahren mit einem Weihnachtsmannkostüm an und auf der Rücksitzbank einer mit Tuba und einer mit Trompeten, glaubst mir's dann? Sieht man's? Alter! Assi. Super. Ja, darf der Sambauer kommen oder nicht? Ja, das hat er nicht mehr. Ich hab alle angeschrieben. Geile Aktion, ja, das stimmt. Was macht's am 29.12.? Da wird gefressen auf seine Kosten. Am 29.12. ist Blogger-Weihnachtsfeier. Oh ja. Da werden wir auch irgendwie ein Büttel hochladen oder so. Lass mir den Stream hoch, weil sonst fragt der nur 20 Mal. Freilich. Ich geh mal davon aus. Freilich. Fix. Ich glaub, mein Handy lädt schon, oder? Keine Ahnung. Ich lang's lieber nicht ab, bevor es. Ist das LED-Lamperl noch an? Ja. Ja, ja. Ah, bist du dumm, du hast direkt vor Kamera. Ja, es wird langsam warm. Ja, lass mal. Ah, super, super, wirklich toll. Was? Was noch? Nein, aber wie ist das aber eigentlich? Ja, das wirst du jetzt dann sehen. Das ist so ein, ja, ich weiß nicht, kennst du von Herr der Ringe, das war da so, macht so, so der Gollum. Ungefähr kannst du das so machen. Bloß mit längeren Haaren. Jetzt grüßen wir uns Alex, ja, Alex Frale. Kommt am 29.12. ins Treffer nach Aschbuch. Da kommt mir Julia. Nein, aber da wird wahrscheinlich der Braun zu euch kommen, der Michael B., der ist da öfter mal. Wie war's denn beim Biber? Oh, Biber war geil. Alter. Biber war echt geil. Warum trinkt ihr jetzt kein Mosbacher? Ein Grund, weil's Bier scheiße schmeckt. Genau. Ah, ja. Aber das hat sie richtig gesagt. Aber nichts gegen die Mosbacher, die sind schon geil drauf. Ja, der Kameramann soll sich auch mal zeigen, hat die Silja Tanja gesagt. Ja. Ja, steh auf, du fauler Hund, du fauler Hund. Was für Handy hast denn du? Ja, Sony. Sieht man mich jetzt? Nein. Alter, braucht dasselbe und aber Braun Song, was? Ich komm nicht. Jetzt. Braun Song und dann Michael B. ergibt viel Sinn. Naja, das ist halt sein Künstlername, Michael B. Ladet ihr den Stream dann hoch? Ja, wir laden den Stream dann hoch. Der passt nicht mal ins Objektiv. Hat er recht. Ja, wieder tschüss. Was habt ihr? Jawohl, Alter. Der hat mein ganz Kastl. Was habt ihr zu Weihnachten so gemacht? Verzählt's mal. Ja. Lass ex mal die Goaß. Dein Job, beim Autofahren. Feig. Jetzt des. Mi, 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 mi. Na, richte ich eich zwo aach her. Was, ich bin nur fünf. Ja, genau, darum geht's ja net. Ja, ja, ich weiß, ich hab kein Problem damit. Schnaps da gesoffen, hat sich zu Weihnachten ein Gasmas oder mehrere gesoffen? Nein. Besser die Kamera. Der Bentner Thomas! Ah, der Thomas! Ja, ist besser, wenn der Kameramann wieder hinter die Kamera geht. Der war mit mir am Jugendwart leben. Ach so. Du kannst Simon Kett grüßen. Wer? Simon Kett. Simon Kett, habe die Ehre. Wie schreibt man denn Kett? Ist Verwandtschaft? Karten für Polt. Ja, das ist natürlich schon geil. Besorgen uns auch mal Karten für den Polt. Brauchen wir. Halt, stopp. Ich werde. Polt, ja, was ist jetzt da los? Oi, oi, ist es da? Nein, es ist nicht der Pfarrer. Doch, das ist der Pfarrer. Ah, grüß dich, habe die Ehre. Servus. Jetzt mal, ich schau mal kurz weg. Entspannen, entspannen. Wir sind gerade live. Ihr seid live? Live auf YouTube. Das kannst du nicht stören, Livestream. Dann bist du aber drin. Also gehört hat man die schon. Gehört hat man die schon, ja. Live? Ja, ja. Live ist live. Live ist live. Guten Abend, der Hunter. Habe die Ehre. Servus. Frohe Weihnachten noch. Frohe Weihnachten. Ich glaub, der Arnold hat schon. Dabei. Oh, lecker, ja. Du musst schon weitergehen. Das ist kein Weitwinkel, das ist ein Handy. Ja, ja, man sieht. Jetzt bist live. Da. Bester Mann. Jetzt, da ist noch. Das ist ja zeitverzögert. Ja, ja. Was ist das für, was ist denn das für ein Klump? Ja. Also mein Foto geht schneller. Mein Foto drin geht auch schneller, aber mein Handy nicht. Also dann noch viel Spaß. Ja, ja, mit der Flasche. Ja, wenn's drauf seid, kriegt ihr auch ein Glas. Hey, Reis, darf ich dein Bart mal liebkosen? Alter, wer hat denn den Account schon wieder erstellt? Ja, ich denke mal, der Tobi. Ich glaube auch. Schreiner machen Frauen glücklich, das ist richtig, ja. Das halte ich für ein Gerücht. Vorhin schon gleich dreimal jetzt. Kannst du mich und mein Friend grüßen? Ich bin der Simon Lindner. Ja, Simon Lindner und dein Friend, der Großmann. Ja, habe die Ehre. Ja, leck sie nieder, das ist doch echt der Pfarrer. Ha! Warte mal, Johannes, kommst du von dort unten? Kommst du von Sankt Engelmar? Schreib mal das ein, Johannes. Jetzt bin ich gespannt. Hey, Frau Binder, machen wir jetzt etwas? Ex-Dimas. Ihr habt alle keine Ahnung vom Saufen. Was hast du alle mit den Exen aber? Wie findest du Niederbayern? Ja. Waren wir da schon mal? Ja, Niederbayern ist schon okay, wenn nicht die alle so tun, als wären Niederbayern und Oberbayern das einzig Bayern. Bin bei der Frencher Feuerwehr. Was macht's denn ihr an Silvester? Was machen wir an Silvester? Feiern. Saufen. Wo? Saufen. Morgens, mittags, abends. Wie viel Hektar hat der Ries? Wie viel der Ries Werner hat, weiß ich nicht. Ries Werner, keine Ahnung. Also. Nein, den beantworte ich nicht, weil der hat meinen Namen falsch geschrieben, jetzt Zipfel. Also denk schon. Jasmine, was machen wir noch heute noch? Ja, was machen wir heute noch? Sollen wir die holen? Jazz Bang. Du krank. Er kommt von der Oberpfalz. Velburg, googelt halt mal Velburg. Ja, es kann nicht so weit weg sein, weil es eine 92er Postleitzahl ist. Und jetzt, ich meine, jetzt hat's an dir gelegen und das ist der Samba ist da. Ja, weißt du, kannst mal wieder zum Friseur. Ja, zum Friseur schon. Ja. Aber der hat jetzt viel genommen, so auszuschauen wie der Kiste. Schaut mal, beim Bibo, der war da rappt, der heißt Kiste. Der wiegt so 3 Zentner und hat da oben so 3 Millimeter und da so ein Salafistenbart. Wie alt war's denn? Dauert nur noch zwei, drei Wochen. Bei eichern Rausch, hey. Acht oder neun. Das haben wir doch. Das haben wir schon mal gesagt in einem Video. Halt mal, halt mal. Ingo ohne Flamingo oder Medikopter? Ingo ohne Flamingo. Ich komm von Neidorf, aber der hier. Oh Gott. Wir haben mehrere. Sag mir jetzt gleich mal dahinter. Grüße aus Würzburg, aber der. Wer stärkt mir aus? Ah, der Witz, der war alt. Was machen zwei wütende Schafe? Sie kriegen sich in die Wolle. Bombenleger nennt man die, da bist du. Wann kommt denn ein neues Video online? Ist doch grad eins online. Ja, ist doch grad, was heißt das? Ja, ganz ein paar Depp. Ganz mal ein Depp. Ja, schön. In Regensburg war's schön. Der Samba, geh her, da kommen wir wohl zusammen. Das ist ein neues Video. Also, Achtung, nächstes Mal wisst ihr's. Nicht erschrecken, nicht erschrecken. Hallo. Das ist der Samba. Also, das ist der kleine Samba. Jetzt ist YouTube abgestürzt. Mein großen Samba, den kennt ihr ja schon. Besten von die Tribe. Velburg liegt an der A3, Trockenübungsplatz Hohenfels. Servus, Samba. Servus, Samba. Oh wei, oh wei. Felix Reber, ja, en Reber Felix, ja. Ja. Was zockt ihr so gerne? Sagt's uns einmal. Alles. Also ich zock gar nix. Das einzige Programm, was bei mir am Computer eigentlich läuft, ist Sony Vegas. Ja. Ich spiel momentan viel Far Cry 4 und Stronghold. Belastend. Und? Das Wichtigste ist Landwirtschaftssimulator. Ja, auch hin und wieder mal. Und Minecraft. Das Schönste sind immer die, die wenn sie daheim von der Feldarbeit drucken und nachher im Zimmer. Ja, das bist nicht du, das ist ein anderer. Hey, Mama, komm mal her. Hi, Mama. Hi. Wir sind live, gell? So. Und Mama, warte mal. Samba, da hat einer geschrieben, Samba ist fett. Ja, der ist fett. Warte mal. So, der Biker. Das Gleiche, der hast gesehen? Du bist ein Schatz. Weiß ich doch. Eine Scheibe hab ich, dass ich denk. Die andere hab ich Macht's mal Ingo ohne Flamingo an. Hat jemand ein Handy frei? Ja. Wir brauchen einmal Ingo ohne Flamingo. Lauter Alte hier, das stimmt überhaupt nicht. Alles 2017 ist geil, ja. Endstation auf Geisthorn, was? Kommt's mal an Endstation auf Geisthorn nächstes Jahr? Was, die grad unglücklich. Ja, Leute, das ist ganz einfach. Wenn wir, sag schnell, wenn wir mal von euch in der Nähe sein sollen, irgendwo in einer Disco oder in einem Festzelt, schreibt's uns einfach an, weil wenn wir da jetzt, wenn jetzt da jemand sagt, wir kommen umsonst rein und dann zwei, drei, fünf Massen, dann. Dann sind wir auf jeden Fall da. Dann werden wir auf jeden Fall da sein. Fünf Massen, bist du blöd, wenn nur schon sieben drin sind, also ein Rausch. Also, gehört, wenn wir irgendwo in ein Zelt kommen sollen, dann. Von sieben Massen, da würd ich erst zu mir drucken, los. Sagst du, der war noch von Nospelhof mit fünf Gasmassen von mir gepennt hat und nach 2 Minuten, wenn wir daheim waren. Hey! Kommt's auf Nabburg, da gibt's jetzt dann umsonst Gasen. Nabburg, das ist gleich hinter gehört. Ich mach Fahrer. Alle macht's Fahrer? Wir können auf Regensburg kommen. Nein, Regensburg ist tot. Alle macht Fahrer. Klar, ja, sie grummelt. Ingolstadt waren wir auch schon. Jo. Ingolstadt waren wir schon. Beim Folkgerät. Wir waren letztes Mal mit in Passau am Folkgerät-Festival. Wir waren dort. Schon wieder Ingolstadt. Was macht ihr alle in Ingolstadt? Kommt's auf Schönsee? Gut, auf Schönsee, das war jetzt nicht so weit. Augsburg, ja, das Stadt der drei Lügen. Köln, Eislingen. Ja, gut, das ist nicht so kritisch. Nicht in Österreich, ja, jetzt wird's dramatisch. Weiden. Sulzbach, in Weiden sind wir öfter. Ja. Kennt's mal, was, kennt's mal, ja, jetzt viel zu schnell. Langsam schreiben. Kann man auch hinten, lauter Audianer halt. Was hat's denn jetzt für ein Blut? Ach so, Postleitzahl. Musberg, Nabburg. Landshut, ah, das ist eine schöne Stadt, du. Leck mich am Arsch. Vulcano. Im Vulcano war der Folkgerät letztes Mal auch, der hat einmal irgendwo ein Bild geschickt von. Landshut war ich auch schon. Bressert, Straubing, wenn wir da hinkommen, wenn wir Bayern-Tour machen nächstes Jahr. Bäh. Was ist verzögert, ist komisch. Ja. Bauch ins Wirtshaus. Hat's in der ui Wirtshaus? Wir haben, wahrscheinlich, wir haben 2300 Einwohner und haben acht Wirtshäuser und die laufen. Ja, in Bleistall, oder? Ja, in Bleistall. Und die Ortschaft nehmen. Da hat wer Musberg geschrieben. Musberg. Ja, Musberg, ein paar Mal. Seefest in Schönsee. Da war ich schon. Da war ich auch schon. Da war ich letztes Mal, war, da hab ich so gesoffen, das ganze Festl. Da hat's so einer geführt. Das ist ja, der Musberg. Das ist ein Mischmasch, Mann. Ja. Das ist ein, was war das für ein Maus? Was? Das ist eine kolumbianische Gasmaus. Heißt so. Schmeckt nicht einmal so schlecht. Ein wenig sauer ist, aber. So, jetzt steht der Samba ein, was sagt der? Okay. Ja, das ist gut. Also nochmal zurück. Was ist denn? Kennt ihr den Helmut Rewitzer? Eichstätt. Ui, jetzt wird's speziell. Ja, ein Fix. Ha! Freilich. Wer hat das geschrieben? Sebastian Zach. Ach so. Eichstätt, ja, da wird's aber weiter. What's hackelt's is. Wir haben 3000 Einwohner und vier Wirtshäuser ohne Wirt. Alter! Applaus. Ich möcht so verdursten, hey. Reden wir so vor, was die Spezi kommt in der Mischmasse. Ja, das hab ich ja. Warum? Das hab ich jetzt getrunken. Ach so. Ja, das gehört ja zu mir. Stopp, Gasmaus, stopp, Biervergewaltigung. Wenn du sowas schreibst, dann kannst du gleich zu deinem Bier wieder zurückgehen. Blödel, Alter. Ja. Naja, das is, wenn das is so Birger Vollbier-Squad. Das is mei Rallye-Lehrer. Wer? Wer? Kommst du zufällig aus Vöchter? Halt einmal, der, oder gehst in Vöchter in Schul? Ja. Kennst du en Bauer Daniel? Das interessiert doch jetzt keinen. Doch, weil der hat gesagt, den sei Rallye-Lehrer war auch der Fix. Damals. Ja, weil der weit rumfährt. Saufen wir heut oder was tut's, das Reis und Bauer-Blogger? Das andere war scheiße. Jetzt mal zurück auf Nappuch. Ja, wer war denn jetzt das? Halt mal die Schnauze, die Menschen hören. Was war denn jetzt das in Nappuch da, was der Goaßen umsonst gibt? Weil vielleicht kommt man da mal vorbei. Auf jeden Fall. Ja, was is denn das? Sagt's mal, was is denn da in Nappuch los? Und jetzt müsst ihr rausfinden, wo man gut essen gehen kann in Kneichten. Ja, wir haben Hunger. Da bin ich. Sag's, Habadere. Habadere, grüß. Bester Mann. Was macht's jetzt an Silvester? Haben wir grad schon gesagt, da sind wir im Bauwagen. Gut Mann, gut Mann, Team Goaßmaß. Jawohl, Team Goaßmaß is gut. Servus. Ja. Gut Mann, wer is gut Mann? Oder du magst es gut, Mann. Dann hat er's aber falsch geschrieben. Der is eine Zeit lang überall mit dem Bulli gefahren. Der is ein wenig fortgegangen, is mit dem Bulli gefahren. Ja. Beachparty. Ich trinke gerade Radler. Gut, da streiten sich jetzt die Geister. Brauerei in Titt. Tittingen. Da, da. Titting. Das is ja fast, das is ja fast. Ja, guck mal, so weit. Das is ja fast wie die, wer hat der geheißen? Rohrmeier. Jetzt schreibt der nimmer. Hey, du aus Nappuch. Weil der grad geschrieben hat, heut gibt's Goaßen umsonst. Was is da, wo man da hier, gibt's da auch was zum Essen? Vielleicht kommen. Der schaut wahrscheinlich gar nicht mehr zu. Der schaut wahrscheinlich gar nicht mehr zu, ja. Wahrscheinlich, wir haben jetzt die guten Goaßen hergeschenkt. Klettbräu Beste. Blogger. Ja. Der Blogger Christbaum, der is ein Stockwerk tiefer. Mit dem machen wir morgen ein Büttel. Ja, mit dem. Morgen. 29. Am 29. machen wir vorm Blogger Christbaum ein Büttel. Ja. Wer auf Instagram und Snapchat is, der hat ihn sowieso schon gesehen. Da mal, da, wer will denn live saufen da? Oder will nur wer was trinken? Das is fast ziemlich die einzige Maß noch, wo wir austrinken. Was is deiner Meinung nach das beste Helle? Gustl is ganz gut. Augustiner. Mönchshof. Was? Ziemlich. Auf jeden Fall kommen wir. Ja. Ja, wir haben Weihnachtsfeier in Nappuch, da muss der Rest von Nappuch weg und nebenbei gehen wir zurück zum. Ja gut, der Weihnachts-, ja, ja. Langweilig. Ja, die Brauerei bei uns in der Nähe, da gibt's eigentlich nicht viel. Und zwar einmal gibt's den Fuchsberger. Mosbach. Und in Mosbach gibt's auch das Mosbächer. Ja, Islinger. Islinger. Hat schön so nicht, ja. Eichhofner. Fuchsberger Urhell, ja, ja. Scheier. Lieber ein Na, hab ich nicht. Rahner Bier, ja. Der Gambrinus, Gambrinus was? Samba, das is eine Frage an dich. Habt's Tschechen, Alter? Der Kipperweiß da hinten steht. Hast du auch was zum Trinken? Nein, hab ich doch schon gesagt. Habt's jetzt Tschechen, Alter? Nein. Nein, nein. Der Rest, jetzt gibt der Rest sowieso. Wir sind so weit, wenn wir von der Grenze weg sind, um Gottes Willen. Das rentiert sich nicht, dass wir überfahren. Wir fahren ja fast nie in der Tschechei drin. Nein. Der andere ist ja, da kann man überfahren zum Essen. Der andere ist ein Radlertrinker. Deine Mutter ist ein Radlertrinker. Aussage is angekommen, oder? Habt's noch Fragen, Freunde der Fruchtbarkeit? Barkeit. Habt's jetzt dann Dumm Bumm? Freunde, so, was is ein Dumm Bumm? Was is denn das? So was hab ich noch nie gesehen. Das kennen wir nicht. Was sagt's eigentlich zu den Karten? Ja. Nice! So, jetzt scheiße nicht mehr, Bruder. Is ja voll. Findst en Hackelberger? Oh, da hammer en Hannes-Fan. A Hannes-Fan. Hihi. Wie viel Hektar hat der Reis? Jetzt hat er's richtig geschrieben. Das weiß er selber net. Wie viel Hektar hat der Reis? Bissel was halt. Das kann ich jetzt net aus dem Kopf sagen. Wann ist unser Polterabend? Bist du für ein schlechter Mann? Thomas, unser Polterabend ist schon vorbei. Nein, ich lad dich dann schon ein. Schönes Kaffee, Gold, ja, geben wir es uns wieder. Doch. Damit ist der weg da. Jetzt. Kennt irgendeber, der für wen ma, was? Eber singt und Ich bin ein Hannes-Fan. Geil! Ja, der Beni, das ist der Bruder vom Felix, aber der egal. Was? Speisnathalie? Achso, nein. Speisnathalie? Was hältst du denn vom Tegernsee? Wo ist der Tegernsee? Keine Ahnung. Sag mal. Wo wir mich hin? Nicht am Tegernsee, nicht am Bodensee, doch am Wer macht meistens einen Fahrer? Das bin ich in letzter Zeit. Tegernsee, ja. Wir müssen am Tegernsee, ja, wir müssen mal den Sommer am Tegernsee. 3 Liter Goaß mit einer Flasche Edelkirsch. 3 Liter kimmer. Ab und zu ist der Deutsche dabei. Was fahrt ihr jetzt für Autos? Arbeit? Audi A4, B5. Reisi? Ein 6er Golf. Hä? Nein, Spaß. Du darfst ja am allerwenigsten. Und ich fahre einen 6er Golf GTI. Adidas Edition. Macht's einmal Livestream, in dem's euch aus. Kennt ihr jetzt den Wild Johannes? Kennt jemand einen Wild Johannes? Wild Johannes, irgendwas gehört. Wild hab ich schon mal gehört. Ja, Wild kenn ich 30.000 Leute, aber ja, in Zell auf, gell? Mir erzählt das von der Rentner. Es sei denn, es steht SLS drin. Oder AMG. Oder AMG. Oder G-Klasse. Oder 6x6 AMG. Oder 4x4 hoch 2. Meisling-Rest. BMW. Bayerischer Mietwagenfahrer. BMW-Fahrer. Ja, es gibt schon schöne BMW, aber in dem wieder nicht. Nein. Heckantrieb. Audi-Filme, ja, Audi ist kein schlechtes Auto. Ich find das Beste. Hey, Laui, was fährst du eigentlich für ein Auto? Alter, was hat der Samba für ein Auto? Der von enk verdroppt mir. Also ist der Reis. Laut dem Alkoholtest ist der Reis. Der Samba hat den schönen langen Anzug. Okay. Ach so, ja, das war ja im Spruntraum, da haben sie Wandertag gehabt. Hallo, wünsche eine schöne Weihnachten, einen guten Rutsch. PS, macht's weiter so. Ja, das haben wir eigentlich viel gehabt jetzt. Fralli, fralli. Am besten 5er BMW, ja, fralli. Grüß mich, Jäger Channel. Jäger Channel. Grüß gehen raus. Wo schaut's denn jetzt im TV meistens? Ich schau eigentlich überhaupt kein Fernsehen, ich schau nur YouTube. Es kommt drauf an, was läuft, ich schau, ja. Wenn was Schönes läuft. Wir sollen welche Nachtbuchnummer schreiben. Auf Snapchat. Da hat jetzt nicht wirklich jemand Suzuki Jimmy geschrieben. Alter, der weiß, wie's ausschaut, jawohl. Ja, aber wer ihn geschrieben hat? Wer noch? SUSUKI Jimmy. Das Auto heißt Suzuki Jimny und nicht Suzuki Jimmy. Auch noch der, Mann. Der Zach, der wo geschrieben hat, er kennt einen Bauer. Habt ihr schon ein Auto zu Schrott gefahren? Ich nicht. Der hinter der Kamera lacht grad so dreckig. Ja, meine ist aber nicht Schrott. Ja, Plastik schon. Ja, da hängt der drum von davor. Nur mal welcher Nachbar, schreibt mir am besten unter Snapchat. Luke 2 27.000 Reis. Schau mal, das selber ist mein Handy wieder steht. Ja, hallo. Ah, das ist ein anderes Handy, jawohl. Habt ihr jetzt ein Moped? Ich, ja, ich hab heute mein Suzuki, mein 400er. Gut, was? Moped? Nee, ja doch, ne, ja, KX5 halt. Der über ein Ding gehört. Du? Mofa, Alter, Prima 5. Grad kaputt. Ich hab einen Roller. Danke, Jäger Channel. Ja, aber das ist so, man, ich kenne das von deinem. Ah, du brauchst bloß auf Snapchat draufdrücken. Auf Snapchat oder Instagram? Wart ihr auch beim Christbaumloben unterwegs? Das kenn ich jetzt nicht, Thomas. Christbaum. Christbaum hier. Nur die Fotzen, ich kenn's nicht mehr. Alter, bist du blöd? Ey, der. Klär mich auf, gell? Der Christbaum, da gehst du von Haus zu Haus, da schaust en Baum an und sagst: „Oh, so ein schöner Baum.“ Und der, wo am schlechtesten Baum hat, von dem lass ich en Plus zahlen. Wir haben so was Ähnliches gemacht. Wo ist denn der scheiß Kommentar von den einer da? Mit Musi und so. Ja. Ich hab am Fendt F15. Halt, lang halt nicht mit deinen Griffel immer im Büttel. Ich, der lang gar nicht umeinander, schau ich um. Ja, deine Mutter sieht mich. Ja, da halt mit dem Zeigefinger wischen. Nein, dann reib ich Kamera. Ich find die scheiß Kommentare. Ein Feingefühl hat, der ist der Wahnsinn. Wie findest du? Ich bin ein Bürgerrechtfahrer. Ja, das passt schon. Wer hat jetzt der eine nochmal geheißen? Lieblingsschnupf, du weißt, gib mal das rote Bichsel. Ja, da schnupfst du. Du Käfer. Red Bull. Luke, L-U-K-E. Luke. 27.000. Fendt. 27.000. Ja, ist der oder nicht schon Fendt? Ja, kein Schmuck nicht. Wenn man lobt, dann kriegt man einen Schnaps. Da mal nochmal her. Ja, Fendt. Ein Schnaps, ja. Ja, der Luke soll halt einfach en Rös anschreiben. Ja. Oder so. Genau. Aber total inkompetent oder so. Aber der, du, wer bist du? Wenigstens einer kennt die Gepflogenheit. Aber der Benedikt Z, aber der aus Breitenhausen von mir und em Preißen. Preis. Ja, das tut mir leid, dass du mit dem Preis beieinander hocken musst an die Feiertag. Hä? Wart ihr jetzt schon mal in Augsburg? Wer mit Augsburg? Ich noch nicht. Nein. Fendt fahren wir. Fahrt drauf. Rallye! Geil. Hat jetzt aber einer. Eiche! Jawohl, Eiche! Hey. Habt's bei euch auch Gans gegeben? Nein, bei mir hat's Reh gegeben die letzten zwei Tage. Ja, und wen hast du? Von mir hat's auch Gans gegeben. MB-Trac 1000 Forst. Oh, das ist natürlich ein geiles Gerät. Das ist natürlich schon ein geiles Gerät. Hey, du schreibst. Den kauf ich. Mit dem Fendt kannst du vergraben gehen. Güldner. Oh, leck, jetzt hat einer Deutsch eingeschrieben. Oh, Alter, den zeigen wir an, hey. Wo wohnst denn du? Der DH, DH. Ich kenn DH, wo wohnst du? Ich komm zu dir, auf der Stelle. Eiche ist geil, das ist richtig. Schlüter, aber jetzt wird's extremistisch. Schlüter ist nicht schlecht. Nein, sag ich nicht, aber schon. Schlüter ist, ja, Fendt ist, Fendt brauchen wir nicht. Alter, Johnny. Johnny. Sind die voll gelb, hat der Bauer kein Geld. Lamborghini! Das sagt der, wo en Ford drauf hat. Ich hab drei Lamborghini, aber kein Bulldog. 1050er Fendt. Reis, was sagst du dazu? Spielzeug. Im Gegensatz zu Bürgerrecht, Spielzeug. 18, 16. Oh, Fußballverein. Hä? Und ich hab 1200. Alter, jetzt noch. Was? Geht's mal ins Zimmer ein. Kannst du das jetzt nicht? Ja, sagen wir, bist du behindert oder was? So, schon wieder abgestellt. FC Augsburg, oh Gott, jetzt geht's mit den Fußballfans. Hä? Jetzt glaub ich nicht auf. Nicht, dass du mal Bescheid wisst, uns interessiert Fußball. Überhaupt nicht. Na ja, ein bisschen. Kennt ihr jetzt einen Lindner Bulldog? Lindner, ja, Macken. Ja, ach so, ja, der, wo der Gießer hat. Ja, den find ich eigentlich nicht schlecht, ja. Sehr, sehr Heimtaucher. Saudeutsch. Scheiß FC, oh, Alter. Alter, den fick ich gern nur schon. Fußballfans, die sind so sinnlos. Das ist, gefällt dir Bier? Nein, der Bolger ist nicht der Jasmin. Jeden, der das interessiert, der soll das anschauen, aber mich interessiert's ehrlich gesagt überhaupt nicht. Der Bolger ist nicht der Chase Bank. Einen einzigen Sport, den ich ab und an anschaue, ist Eishockey. Hat der Bauer schwule Kinder vor der Deutschen 6. Genau! Schreibt mal die lustigsten Bulldog-Sprichwörter, so kennt, schreibt sie mal rein. Das darf mich jetzt schon mal interessieren. Alter, den muss man merken, der ist hart. Der ist richtig. Kauft ihr für Silvester Kracher? Nein, den schreib ich gleich in den Schulkamerad. Wart ihr mal in Altötting oder kommt ihr mal, wir waren noch nie in Altötting, vielleicht kommen wir mal hin. Nein, das ist vergessen. Wer's Glump nicht kennt, der fährt am Fendt. AFV. Hat der Bauer schwule Wer ist dein Lieblingsschnupftabak? Hab ich grad schon gesagt. So. Wenn er hinten raucht und vorne brennt, dann ist er Fendt. Ein bissel Blech, ein bissel Lack und fertig ist der Hanomag. Das wohl. 4 Pfund Blech und 3 Pfund Lack, fertig ist der Hanomag, ja. Oh, jetzt sind Kommentare. Das ist alt. Habt ihr jetzt noch alle Bulldogs daheim, oder was? Alle. Ein Bulldog muss rote Felgen haben. Alter. Eichenholz. Hello from Russia. Ja, hello zurück nach Russia. Oh, Erik. Ja, Russland. Russia ist Russland. Das Licht geht aus, das Lenkrad zittert, der Deutz hat den Berg gewittert. Das passt aber zum Johnny, ja. Zwei Lappen übers Kreuz, fertig ist der Deutz. Wer Fendt fährt, führt. Wenn's am Berg raucht und stinkt, der Johnny um sein Leben ringt. Alter, da ist sogar ein Büttel davon. Alter, die machen wir mal hier. Der Mutter Micke. Das haben wir grad schon gehabt. Wenn's am Berg qualmt und stinkt, der Johnny um sein Leben ringt. Aus welcher Stadt kommst du? Pleystein. Bulldogs sind wie Kirschen, nur die roten sind die guten. Da hat er recht. Gut, am Volltrog gibt's nicht an der Fahrt, gell? Servus aus Ja, Volltrog ist auch Nutenverletzung. Bavasting. Was? Bavasting. Das war jetzt noch. Eicher vorm Benzinsporn. Sieht ein Fendt im Wald und zittert. Was? Steht ein Fendt im Wald und zittert, hat er einen Hirsch gewittert. Ja, John Deere, Alter. Wer ist denn das? Die muss ich nur finden. Welche Quad-Marken findet ihr am besten? Ja, ich find meine ganz gut. Ja, ich fahr Suzuki LTZ 400. Ist halt jetzt ein Rennquad, wenn du jetzt ein ATV willst, dann wär der Can-Am oder Polaris wahrscheinlich ganz gut sein. Can-Am. Servus aus Bayern, ja, servus zurück aus Bayern. Ist der Bauer reicher, fährt er Eicher. Jawohl. Weiß nicht was? Der Bau. Macht's mal ein Milchmass. Wie schaut der aus? Odelgesicht, ich denk, das war am Reis bezogen. Hey, geil! Alter. Kannst du mal haben, weil du bist dein erster Besuch. Hau nicht mein Granny zusammen. Samba hat dich einen Kommentar erwähnt. Ist er Fendt. Reis, grüß mich, was? Reis, grüß mich nach Schnee, muss jetzt aufhören. Moritz Mara, habe die Ehre. Der Bauer kein Geld, sind die Felgen gelb. Ja. Ja, schon gehabt, jawohl. Ein Ofen und ein Ofenrohr, fertig ist der Deutz-Motor. Die Deutz sind die besten, Alter. Ja, weil Deutz einfach scheiße ist. Dieselross F15, das ist natürlich schon geil. Da geht was auf der Baustelle. Ba, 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 ba. Woher kommst du? Jetzt hab ich's grad schon gesagt. Pleystein. Pleystein in der Oberpfalz. Was geht, Maxi? Alles, was fest hat. Wer? Kronkorken klingelt. Das bin ich. Ja, der Arnold hat den Kronkorken klingelt. Nice, nice. Ein bissel Blech, ein bissel Lack, fertig ist der Hanomag. Den haben wir schon mal gehört. Hab ich festgestellt. Baby Pleystein. Ja gut, das ist Alter, jetzt falsch geschrieben. Oh, total falsch, ey. Pleystein schreibt man PLEY STEIN. Am Käs tut's einen Riesenknall, das ganze Öl schwimmt jetzt im Stall. Das haben wir schon gehabt, gell? Das haben wir schon gehabt, das hat der Bulldog gehabt. Ja, da hat's gehabt, aber in Neuwohnung. Wird der Bauer immer reicher, fährt er einen Allrad-Eicher. Oh, Allrad-Eicher ist natürlich schon richtig geil. Allrad-Eicher, ja. Wie findest du es Stahlgewitter? Kennt das jemand? Stahlgewitter kennt jetzt von uns ehrlich gesagt keiner. Kannst du wieder alles zerstören, wenn du Zippel. Du musst ja fotzen, Mann. Ey, mei. Eklig, Bub. Nix kann man mit ihm machen, ey. Fotzen. Eicher Wotan, Eicher Wotan ist noch ein Viech. Alter. Welcher Schnaps ist euer Lieblingsschnaps? Jägermeister. Jägermeister. Jack. Wo? Lieblingsschnaps? Jägermeister. Jäger. Jawohl. Jäger. Samba, was hast du so? Jäger. Jawohl. Also bei uns ist Jäger ganz gut am Laufen zurzeit. Was macht... Du Hurensohn. Ja, schreibt's einmal, was. Warum du Hurensohn? Schreibt's einmal, was. Was? Alter. Was a Milchmass ist. Was sagt er? Warum müssen Sie Volltrafahrer Nachmittag nimmer grüßen, nachdem sie Vormittag schon in der Werkstatt getroffen haben? Herrgott schütze uns vor Eis und Schnee und vor IHC. Ja, gut. Hat der Bauer einen schwulen Sohn, fährt er im Massey Ferguson. Ach, 43er mit Milch. Also er speit sich ganz anreidig. Da der nichts kennt von der Fendt Bastard, was willst denn eigentlich du? Schwammkrafter HD, was genau soll er sich, was Wenn schon einer Krafter heißt, Alter. Was genau möchtest du von mir haben? Sag mir das, dann kann ich dir das geben. Oder auch nicht. Schwammholzmaul in Bayerisch. Ja, gut. Bastard, schon wieder. So, HS, was? Die Erde bebt, die Luft, sie brennt, der Schlüter nicht kennt, der hat verpennt. Wenn des Teufels Namen auf den Dächern steht, der Tod von Ost herüber. Schwammkrafter, halt dei Fotzen, du Radlertrinker. Wie findet ihr Met? Ja, süffig. Milchweißbier bei Kadi, Milchmass. Wir können es mal ausprobieren. Das machen wir keinen Dank. 14 Minuten noch, oder? Schwammkrafter, halt dei Fotzen. 14 Minuten noch. Haben wir schon. Nein, noch mal eine Stunde. Alter! Alter! Zwo Lacken und ein Pappkarton, fertig ist der Agroton. Oh ja! Deutz bei Schnee, steig aus und geh. Ich hätte eine Frage. Wer von euch Radlertrinker kennt einen Kubota-Bulldog? Alter, dein Ernst? Dein Ernst? Das ist nicht schlecht. Ja, der Was bestellt ein Taubstummer in der Bar, wenn er die Hosen runterlässt? Einen Kurzen. Gang mir nicht so. Okay, das muss ich mal wieder suchen. Ein Fendt und Fendt, für Fendt, für Fendt, egal ob eins, zwei, drei, vier, Hauptsache Fendt steht vor der Tür. Kubota. Was halt's ihr von Asbach? Also ich mag noch nicht. Ja, hart singt deppert, oder was? Schwammkrafter, die macht keiner, wenn's meinst, du musst Leute beleidigen, dann kannst home gehen, du Ohrreider bei der Scheiß Sabras. Jawohl. Na, geh weg mit deinem Kubota. Kubota ist ein Kiebel auf Radar. Tut dem Bauer der Rücken weh. Kubota. Kubota Kaputo. Wo früher mal die Leber war, ist heute eine Minibar, der ist alt. Rauchen führt zu Radlertrinker. Tut der Bauer Rücken weh, kommt vom Sitz vom IHC. Wie geht's euch? Beste Bulldog. Gut, hungrig. Ja, Leute, das eskaliert grad so leicht. Ja, ein bisschen, ja. Und wir haben schon fast eine Stunde dran. Und deswegen denke ich. Ja, die Stunde können wir jetzt noch voll machen. Die 12 Minuten kriegen wir jetzt auch noch um. Mir ist das wurscht, dann machen wir die 12 Minuten noch. Sollen wir die 12 Minuten noch machen? Ja oder nein? So, 10 Sekunden Zeit, die Zeit schon rein. Was ist da für eine Qualität? Eine schlechte, weil ich es mit meinem Handy mache, weil ich es bis jetzt nicht auf die Reihe gebracht habe. Beim Handy ist es so. Was geht mit dem? Alter! Nein! Ja, nein! Wir machen weiter. Weiter, weiter, nein, nein, das war ein. Ja, wir machen weiter, ruhig. Wir machen Jasmin, bitte, nein, halt einmal. Jasmin, halt einmal. Ich bin wohl, sonst komm ich mit der Nacht nach vom Strauß. Du bist überstimmt. Das zeigen wir jetzt da ein bisschen von dir her. Das sind die, Alter, Alter, mal dein Handy. Oh shit. Oh, jetzt wird gedisst. Halt, stopp. Sie wird gemobbt. Ein bisschen. Irgendwas wollte ich sagen. Kann sein, dass da Pornos dabei sind. Aber passt schon. Ach, ich bin auf Instagram. Scheiße. Wir gehen da in der Galerie. Was heißt denn da Galerie? Hä? Galerie, das ist so komisch. Doch, Jasmin. Nee. Doch. Du bist selber schuld. Mann, wer in der Galerie jetzt da findet, dann. Galerie, musst einmal hochwischen oder irgendwie, dass. Galerie. Wieder Fuder. WhatsApp. Ja! Die Person hat jetzt grad Na geschrieben. Oh, der. Oh, geil. Oh, shit. Sauber. Engelbert Strauß, Engelbert Strauß, freilich. Ja, oder? Ja, schon, freilich. Schon. War jetzt nicht so da. Ja, ein bissel blöd. Mol net um. Oder sie kaufen uns einen Sponsor, Mensch, du schmeißt schon wieder alles um. Ich schmeiß gleich wieder um. Oh, leck mich. Ja. Du Giftpfosten. Du Wichskrippe. Jetzt haut er Ding aus. Wann kommt der Baubogenport? Ja, im Sommer. Der Mann ist schon seit 3 Jahren geplant. Wir wollten im Sommer den Baubogenport machen, bloß dann haben wir mal vorher Oh, Meinung zum Stiel. ein Ding einbaut. Stuhl ist gut. Deine Mutter ist gut. Also, der Arnold findt Husqvarna gut. Gehen wir da rüber, gehen wir da mal. Jasmine, wir haben dich auch gern. Ja, bitte. Warte mal. Hock dich mal hinten. Nein. Wenn ihr eine professionelle Meinung zum Stiel haben wollt, dann seid ihn fragen, weil er Holzhauer ist, bevor es eskaliert. Jasmin Binder, du hast recht. Hinter der Kamera, da hockt der Husqvarna-Fan. Ich bin kein Husqvarna. Es geht nix über den Stuhl-Fan. Du, was soll mit Husqvarna? Was, wo rennst du hin? Husqvarna. Husqvarna ist scheiße. Kauft euch einen Stuhl, wenn ihr was gescheit wollt. Also. Ist doch alles Gleiche. Warte mal. Könnt ihr jetzt unter Wasser saufen? Ich hab's nicht gekriegt. Jetzt müssen wir mal ausprobieren. Stuhl, Stuhl. Der, ich sag's, ja, der. Wir müssen den Baubogenport machen im Sommer und wir wollten im Sommer machen, bloß wir wollten bis dorthin nur, was wollten wir einbauen? Ah, Lämmerlach. Und das haben wir zeitlich nicht mehr hingekriegt. Und jetzt machen wir zuerst das ein und dann im Sommer geht's zum Baubogenport. Und das Video mit dem Kippen mit dem Wasser drin, weil das wollten wir unbedingt machen, aber wir haben zeitlich immer ein bisschen eingezwickt. Ja, was willst du mit Stiel? Alter, was willst denn du? Stiel, ja. Also schreibt's mal ein, Stihl oder Husqvarna. Jetzt wird's interessant. Jetzt wird's richtig interessant. Der Landgraf der Klippe, habe die Ehre. Husqvarna. Dolmar, Alter, was will denn jetzt der mit Dolmar, Alter? Das ist der größte Club, wo man angeführt hat. Stuhl ist gerettet, oder? Sigi, Alter. Die Sache ist erledigt. Jawohl. Ich würd sagen, das ist einmal eiskalt gerettet. Ja, wir haben schon einige Husqvarna dazwischen, zwei, drei Dolmar haben wir schon gesehen. Fertig. Ja, Dolmar ist am gleichen Level wie Husqvarna, also. Fichtenmoped Stihl, jo. Jawohl. Ja, das hört sich mal ganz gut an. Jetzt hat der Reis natürlich, wie viele Minuten haben wir noch? 7. Jetzt hat der Reis wegen 7 Minuten natürlich noch rauchen gehen müssen, weil der Reis ist ein alter Suchti. Schreibt's mal den Reis über Snapchat, dass er ein alter Suchti ist und mit dem Rauchen aufhören soll. Reis heißt auf Snapchat Amazing Reis. Schaut unbedingt vorbei auf Snapchat, Bavaria Blogger. Philipp hat uns die Sprachnachricht geschickt. Der ist auch gut. Nein, das nicht. Schaut mal Bavaria Blogger auf Snapchat, schaut auf Instagram vorbei. Scheiß Raucher. Weil auf Instagram versuche ich jetzt auch aktiver zu werden. Und auf Facebook sowieso. Wo schreibt ihr so? Stihl. Scheiß Raucher. Ja, das ist richtig. Reis lebt gesund und bleibt beim Saufen. Ja, der Reis kann das grad nicht lesen. Der Reis steht vor der Haustür drunten. Heute schon geschleudert? Ja. Du sagst, wie schaut's aus? Nein. Reichskippe? Weiß ich nicht. Unsinnkippe. Alter, geh mal her. Riech mal. So ist ja die ganze Zeit, was das müffelt. Makita-Akkuschrauber sind echt gut. Preis-leistungsmäßig sind die echt super. Ja, find ich auch. Haben wir in der Arbeit. Folgst du mir auf Instagram zurück, wenn ich dir, nein, zurückfolgen da überhaupt nicht. Ich folge auf Instagram nur so Sachen wie jetzt ein Bibo, Bayern 3, Bauwagen im Sprung, könnt ihr mal schauen. Hütti, Hütti ist auch gut. Ja, Werkzeugmarken. Schreibt's mal Werkzeugmarken bei euch da. Oh, jetzt kommt HZ, hundertprozentig. Jetzt wird's interessant. Jetzt wird bestimmt HZ, John Deere. Alter, wir haben beim Werkzeug, nicht bei Bulldogs. Milchmass. Bosch. Is doch koa Werkzeig. Amateurmäßig. Makita. Dei Ernst? HZ, da schau hi. HZ, Fendt. HZ. Fendt, einwandfrei. Metabo. Alter, sagst du schon so. Pro Tool, Festool, Einhorn. Makita. Workzone. Aldi, Alter, is natürlich hart. Workzone. Ja, gibt schon Leit, die Florian Wagner schreibt Snapchat. 044er, Beste. Ja, unbedingt, schaut auf Snapchat vorbei. Auf die nächste Snapchat-Story will ich 1000 Aufrufe haben. Metabo, Fendt, Merkel. Das kenn ich überhaupt nicht. Kennt das wer? Ja. Gut und günstig. Altes Metall hat gutes Zeug. Altes Metall ist gut, ja. Das kenn ich jetzt auch nicht. Wir haben bloß einen HZ. Ja, wo ist denn jetzt der Rösi? Ja, der kommt, glaub ich, nimmer. Der ist so schade, dass er wieder aufkommt. Eh nicht, noch 5 Minuten. 4. Die hat schon Natalie einen Snap geschickt. Von Brotzeit isch. Cool. Und Jenny. Snap zurück. Und Jenny für ihr Gesicht. Okay, das wollt ich jetzt sehen. Wir machen jetzt mal ein bisschen. Pizza ist da. Deine Mutter ist da. Ja, der ist halt wirklich da, Alter. Ja, klar. Hat eine Pizza bestellt, ohne mich zu fragen. Ja, eigentlich Pizza da. Ja, wir haben es gesehen. WD-40 Universalwerkzeug. Das ist richtig. Leatherman, wie viele Minuten haben wir noch? Vier. Drei. Drei. Drei, oder? Drei. Atlas. Atlas, T40, Alter. Das geht schon. Atlas, nochmal. Das dürfen die alle spielen. Jetzt machen wir mal ein Selfie mit dem anderen seinem Handy. Greta hat geschrieben, voll die schlechte Qualität. Ja, was mit dem Handy ist, machen wir das mit der Kamera, wir gehen ja Filter ein. Schaut doch gut aus. Ah, du fetter Hund. Stinkt so wieder voll nach Rauch da drin. Ah, du riechst nach Zigaretten. Jetzt könnt ihr es in die Kommentare schreiben. Soll der Reis das Rauchen aufhören oder nicht? Soll er aufhören? Ja, gar kein Fall. Soll er mit dem Rauchen aufhören? Soll der Reis mit dem Rauchen aufhören? Ja, ja. Na gut. Ja, zurückgezogen. Jo, jo. Ich hab Selfie von dir mit der Plattenparty. Ja, auf der Plattenparty, da haben wir sie mit einigen getroffen. Ja, das ist richtig. Ja, gehst immer rein, oder? Also, Reis, jetzt aufhören. Da vorne, der Stecher. Das ist mir aufgefallen, da haben 90 Prozent eigentlich eine Mutter. Deine Mutter ist eine Mutter. Leberkassemmel. Jawohl. Das sag ich ja. War jetzt auch nicht schlecht. Mit Ketchup. Alter. Ach, schaust du hässlich aus. Halt du mal dei Fotzen. Lieber Schnupfen, probier mal ein wenig Weed. 90 Prozent plus Model. Genau. Gut, alle. Zwei Buben sind dabei bei den Flammen. Das ist der Samba. 2 Minuten hast du noch. Zetzel. 2 Minuten haben wir eine Stunde. Stimmt, jawohl. Wirklich bloß Model. Oh, Mann. Oh nein. Oh, falsche Quelle. Ein Knacken. Vor allem, da ist ein Schorfi dabei. Schorfi. Ja. Irgendwie kenn ich schon. Ja, wir denken, wir fahren jetzt dann auch essen. Irgendwo hin. Ach, ich bin doch nicht besoffen. Halt mal dei Fotzen. So ein schönes Stand. Wie lange haben wir noch? Wir haben noch 12 Prozent Akku. Wir haben nicht mehr lang, weil wir 84 Prozent Akku, geht schon. Achso, deins. Wenn wir das, nein, die Kommentare. Die Kommentare. Wenn wir Applaus, Applaus, eine Stunde. Jawohl! Beppo Bleistein, nein, jetzt nicht. Da waren wir gestern. Gestern? Seid ihr Wichser, seid ihr jetzt? So, wie viel ist jetzt? Eine Minute noch. Minuten, genau, Minuten noch. Eine Minute noch und dann haben wir eine Stunde und dann hören wir auf. Tschüss. Also, nochmal zur Erinnerung. Auf Snapchat, Amazing Race Bavaria Blogger, dann auf Instagram, Facebook und YouTube selbstverständlich abonnieren. Weil ich denk, das kann sein, dass wir jetzt schon die 7000 Abonnenten haben. Nein. Ich weiß nicht. Keine Ahnung. Schauen wir noch wieder. Halbe Minute hast du noch. Bringt's mal irgendwie in der Zeit, dass noch abonniert? Ich glaub, das waren nur vier, weil ich grad geschaut hab. 6,9. Das Bild. 2,6, ja, okay. Also, jetzt haben wir eine Stunde, oder? Fein, fein. Na. 10 Sekunden hast noch, jetzt kannst du sagen. Bringt mal irgendwen dazu, dass er den Kanal abonniert, dass wir 7000 Abonnenten haben. Danke, servus. Da brauchst du vier Leute. Vier Leute brauchen wir noch, vier Leute. Guten Rutsch. Guten Rutsch ins neue Jahr. Frohe Ostern. Frohe Ostern, schönen Geburtstag. Oh Gott. Beenden, ha? Ja. Tschüss. Das Handy mal doch leer. Möchtest du das wirklich beenden?